Ich melde mich heute aus meinem Wohnzimmer, das eine Insel ist, eine Insulation. Ich habe mir heute einen Sonnenuntergang nach Hause geholt und möchte heute einen Text vorlesen über Inseln. Es gibt keine einzige Insel auf dieser Welt ohne Wildschweine. Und das ist eine absolute Wahrheit. Ich weiß, wovon ich spreche, denn ich bin eine Insel. Ich komme zwar nicht von mir weg, aber was für mich gilt, gilt für alle anderen auch. Falls Sie mir nicht glauben, schließen Sie bitte für einen Augenblick die Augen. Stellen Sie sich eine Insel vor, ganz egal was für eine. Jetzt stellen Sie sich ein Wildschwein vor. Bitte stellen Sie sich das Wildschwein jetzt auf der Insel vor, die Sie sich vorgestellt haben. Sehen Sie? Es gibt keine einzige Insel auf dieser Welt ohne Wildschwein. Das bekannteste unbekannte Wildschwein lebt auf dem Mond. Der Mond ist nicht sehr groß. Wollte man ihn verschenken, könnte man einfach Asien aus der Welt ausschneiden, den Mond darin einwickeln und hätte sogar noch ein bisschen was über, um aus dem Himalaya oder der chinesischen Mauer eine schöne Schleife zu basteln. Aber obwohl er nicht sehr groß ist, hat auch der Mond ein Meer. Das Meer sind die großen dunklen Flecken auf seiner Oberfläche. Man kann sie mit freiem Auge gut erkennen. Das Meer des Mondes heißt Mare. Wie jedes Meer hat auch das Mare des Mondes Inseln. Und auch dort leben Wildschweine. Sie essen Mondsteine und leuchten im Dunkeln und sind mit dem freien Auge leider nicht zu erkennen. Außer sie stellen sich die Schweine vor, wie sie sich durchs Mondgeröll wühlen. Die Wildschweine der Inseln nördlich und südlich des Polarkreises sind ganz weiß, haben ein dickes, noch weißeres Fell und ernähren sich von Schneekugeln, die sie mit ihren löffelförmigen Klauen aus dem Schnee portionieren. Die einzige Insel ohne Wildschweine ist die Pazifische Müllinsel. Eigentlich ist sie keine Insel in dem Sinn, sondern eher ein durch einen riesigen Strudel zusammengeschobener Teppich aus Müll, der im Gegensatz zu jeder anderen Insel nicht mit dem Land darunter verbunden ist. Das heißt, sie bewegt sich. Es gibt nicht nur im Pazifik eine Müllinsel. Jeder Ozean auf diesem Planeten hat eine oder zwei davon. Und kein Wildschwein. Nirgendwo. Das Paradoxe: Befindet sich die Müllhalde an Land, wird sie gerne Müllmeer genannt. Schwimmt sie dagegen auf dem Wasser, ist sie kein Meer mehr, sondern eine Insel. Die Pazifische Müllinsel ist fünfmal so groß wie Deutschland. Sie stört keinen Menschen, weil der Pazifik so riesig und leer ist und dass eine Müllhalde von der fünffachen Größe Deutschlands nicht weiter auffällt. Auf dem Land wäre das anders, weil sich eine Müllinsel wie die Pazifische vom Schwarzen Meer bis zum Ärmelkanal erstrecken würde und die gesamte europäische Bevölkerung dazu gezwungen wäre, sich auf dem Matterhorn zusammenzudrängen und auf das Müllmeer zu starren. Wie Noah damals, als Gott die Menschen plötzlich satt hatte und die Sintflut schickte, die den armen Noah dazu verdammte, ganz alleine ein Schiff zu bauen. Wäre der ganze Müll nicht eine Insel im Pazifik, sondern ein Meer bei uns? Wir befinden uns praktisch mitten in der zweiten Genesis. Wahrscheinlich ein sehr kurzes Buch, eigentlich in einer Zeile zusammenzufassen. Am Anfang erschuf Gott den Menschen, der Mensch erschuf den Müll und der Müll das Ende. Insofern ist es sehr gut, dass sich der Müll nicht in Europa sammelt, sondern irgendwo am anderen Ende der Welt. Ansonsten würden wir darin ersticken. Apropos im Müll ersticken. Auf der pazifischen Müllinsel gibt es keine Wildschweine, weil es erstens keinen Schatten gibt und zweitens nichts zu fressen. Bis auf im Müll verreckte Schildkröten, Wale und Fische. Entgegen der landläufigen Meinung ist das Wildschwein kein Aasfresser. Sie könnten sich jetzt fragen, ob Sie jemals etwas in der Hand gehabt haben, das heute Teil einer Müllinsel ist. Vielleicht der Strohhalm, der Ihnen damals aus Ihrem Cocktailbecher gekippt ist, als Sie damit bei einer Full Moon Party auf Koh Phangan in einem Anfall von Euphorie mit anderen um die Wette ins Wasser gerannt sind. Oder haben Sie gleich den ganzen Becher im Meer verloren? Haben Sie irgendwann unabsichtlich eine Colaflasche unter der Sonnenliege in Jesolo vergessen? Oder, als Sie kleiner waren, einen Plastikkübel, mit dem sie eine Sandburg gebaut haben. Wenn sie Kinder haben, erinnern sie sich vielleicht daran, dass sie sehr viele Schnuller kaufen mussten, was nicht daran liegt, dass Kinder Schnuller essen, sondern sie verlieren.
Vielleicht gibt es auf der pazifischen Müllinsel sogar ein Schnullermassiv. Das würde erklären, wo all diese verlorenen Schnuller hin sind, weil irgendwo müssen sie ja sein. Eigentlich ein schöner Gedanke. Jeder von uns, der einmal etwas verloren hat, ist Teil des größten Monumentes der Menschheit, der pazifischen Müllinsel. Sie ist für die Ewigkeit gebaut. Plastik wird es noch in 700.000 Jahren geben. Die Zeit frisst ihre Kinder. Bevor es einen Gott gab, gab es viele Götter. Einer davon war Kronos. Und Kronos war Herr über die ganze Welt. Aber er hatte solche Angst, dass er von einem seiner Kinder gestürzt werden könnte, dass er jedes davon gleich nach seiner Geburt verschlang. Irgendwann hatte seine Frau es leid, ein Kind nach dem anderen in die Welt zu setzen, nur damit ihr Mann es sofort auffraß. Also wickelte sie nach der Geburt ihres Sohnes Zeus statt dem Säugling einen Stein in das Stofftuch und überreichte Kronos das Bündel, der den Stein in dem Glauben, es sei sein Sohn, sofort und offenbar ohne zu kauen verschlang. Was dann geschah, ist nicht ganz sicher. Jedenfalls gelang es Zeus, alt genug zu werden, um seinen Vater irgendwie zu überlisten. Kronos wurde schlecht, dann noch schlechter, so schlecht schließlich, dass er sich erbrach. Und was er erbrach, war nicht nur sein Mittagessen und 10 Liter Honigwein, sondern auch alle seine Kinder. Zeus also, wie von seinem Vater befürchtet, entmachtete Kronos und wurde Herr über die Welt. Wäre ich Zeus gewesen und hätte mein Vater das mit mir gemacht, was Kronos gemacht hat, ich hätte Kronos zerteilen lassen und jedem von meinen Geschwistern einen Teil des Vaters zu essen gegeben. Zeus aber war Zeus. Er vergab seinen Vater und entsandte ihn nach Elysion, die Insel der Seligen. Auf der Insel der Seligen herrscht immer zu Frühling. Die Rosen blühen. Zu trinken gibt es eine Art Nektar, der aus der Quelle der Lethe gewonnen wird. Und dieses Getränk lässt seinen Trinker alles irdische Leiden vergessen. Im Schatten der Weihrauchbäume vertreiben sich die Inselbewohner die Zeit mit Würfeln, Reiten, Tratschen, Lautenspiel, Turnen. Auf der Insel der Seligen gibt es keine Gelsen, aber es gibt sehr viele Wildschweine. Deshalb muss Kronos keine Kinder mehr fressen. Die Geschichte der vielleicht bekanntesten Inselwildschweine begann mit einer ernstlichen Eskalation am Deck eines Schiffes, das vor rund 250 Jahren die Inseln des Pazifiks erforschte. Grund der Eskalation waren Kokosnüsse und das Schiff hieß Bounty. Nach der Meuterei wurde die Bounty mit tahitianischen Frauen und tahitianischen Schweinen vollgeladen, dann stach sie in See und die Meuterer machten sich auf die Suche nach ihrem eigenen Elysion. Sie fanden ihr Paradies und machten es zu ihrer Hölle. Das ist der Mensch. Sie gaben ihrer Insel den Namen Pitcairn. Sie legten die Bounty in der einzigen Bucht vor Anker. Sie stritten sich, dann zündeten sie die Bounty an, standen am Strand und sahen zu, wie die einzige Möglichkeit, dieses gottverlassene Eiland jemals wieder zu verlassen, vor ihren Augen verbrannte. Was danach geschah, ist auch der Mensch. Denn wer hält eine Einfachheit aus in ihrer Schönheit? Sie begannen sich zu langweilen, dann begannen sie zu streiten, um Macht, um Frauen, um Schweine. Sie begannen sich zu erschlagen mit Prügeln, die sie aus Ästen schnitzten und Steinen, die sie aus der Erde gruben. Und was als ewige Flucht ins Paradies gedacht war, wurde Blut und Elend. Dein Traum kann dir Hölle sein. Diese Welt ist eine Insel und wir Inseln in ihr. Tausendfach habt ihr meine Geschichte niedergeschrieben. Ihr habt mir Gestalt gegeben und Abgrund, Gipfel und Träume. Ich bin das letzte Land, an das eure Schiffbrüchigen gespült werden. Jene, die ausgesetzt wurden, jene, deren Schiffe untergegangen sind, jene, deren Schiffe das ewige Eis verschluckt hat. Jene, die sich alleine unter vielen wiederfinden, in der Straßenbahn, in der Beziehung, im Leben. Ich bin die letzte Hoffnung aller, die irgendwann verloren gegangen sind, alleine weit draußen und tief in sich drinnen. Von jenen wisst ihr nur, weil es mich gibt, die Insel. Ich ziehe eure Schiffbrüchigen an mich, wie der Mond die Ozeane. Und wie der Mond den Ozeanen die Gezeiten schenkt, schenke ich den Verlorenen festen Boden unter den Füßen. Jede Insel ist nichts anderes als der Beweis dafür, dass es Land gibt. Einen Grund. Ich wohne in euren Gedanken als die immer letzte Zuflucht.
Ich mache euch satt und stille euren Durst. In euren Träumen sind meine Strände weiß und das Wasser von einem Blau, das keinen Namen hat. Palmen säumen meine Ufer und aus ihren Schatten zieht ihr ein Gegenüber zu euch an den Strand, das sich begehren lässt. Immerzu begehrt ihr. Das ist der Mensch, das ist eure Natur, das ist euer Untergang. In euren Träumen möchtet ihr das Ziehen in eurer Mitte spüren, die Anziehung eines Mondes, der die Wasser eurer Welt in Bewegung bringt. Dankeschön.